Das erste Rezept, den wir machen, sind Spareribs. Erstmal direkt grillieren, auf jeder Seite 2 Minuten und dann lege ich sie indirekt in den Bigger Egg herein. Das mit einer Temperatur von 200 Grad, ca. 15 Minuten. Dabei tun wir immer wieder schön mit Barbecue-Soße einpinseln. So, jetzt sind unsere Spareribs fertig regeneriert. Jetzt schneiden wir die Spareribs in schöne Einzelportionen und dann tun wir das ganz einfach mit garnieren mit etwas Frühlingszwiebeln. Und da ist bereits unser erstes Tapas-Gericht fertig. Schnell, einfach, in ca. 20 Minuten Zeit haben wir gebraucht. Ein Gurte.